So, das heißt, wir können jetzt eigentlich wieder ins Mintal gehen. Oder? Xardas wollt noch irgendwas. So, ich les mir das mal schnell durch. Gut, die Missionen sind ja alle überflüssig eigentlich, bis auf Diegos Gold. Das kannt ma noch suchen. Das machen ma gleich, wenn ma ummi müssen. So, halt, brauchen ma die richtige Rune, damit ma zum Pass von Khorinis kommen. Ah, die haben ma auf der 9. So, also da sind ma wieder beim Pass und jetzt gehen ma ummi ins Mintal. Und werden einmal den Kampf gegen die Drachen aufnehmen. Da gibt's so einen Haufen Orks zum Umhauen. Die kann man natürlich auch noch niederhauen. Gibt einen Haufen Erfahrungspunkte. Bis zum nächsten Kreis haben wir noch ein bissel was. Also bis zum nächsten Level. Jetzt haben wir Level 30. So, da ist auch schon ziemlich still. Wir werden einmal gradaus laufen. Denn ich glaub, da können wir auch zum Pass ummi. Aber können wir irgendwo anders außer. Wenn ich mich nicht täusch. Wir sollten vielleicht einmal speichern. Man weiß ja nie, was da passiert. Ach, da ist Feuer. Können wir da ummi? Normal schon. So, Kapitel 4. Die Drachenjagd. Gut, jetzt sind wir wieder im Minental. Ach, das sind Orks. Das trifft sich gut. Was ist das da hinten? Trank. Apfeltabak. Wolfsfell. Und eine Spruchrolle. So, Diegos Gold, das muss irgendwo da herum sein. Ja, wenn wir uns da erinnern, da haben wir damals angefangen. Also vor über einem Jahr. Zudem war ja Gothic 1 mein erstes Let's Play. Ork-Axt. Und das ist schon irgendwie witzig, wenn man sich nach längerer Zeit mal sein erstes Let's Play anschaut, wie man da, ja, das gemacht hat und wie man das jetzt macht. Da ist schon mal ein extremer Unterschied dabei. Jetzt können wir natürlich wieder alle. Ach, drei sind das. Jetzt nur noch einer. Einer ist gut. So. Gegen die Klaue Beliars ist natürlich kein Kraut gewachsen. So, wo sind die anderen zwei Affen? Da unten irgendwo. Kommt der? Was treibst denn da? Können wir denn? Da geh ich halt rauf. Der andere hängt da hinten fest, oder wie? Einer weniger. So. Also, die Orks san weggert. Nichts zu plündern. Der hat nix. Ja, da hammer damals angefangt. Da san mer einergeworfen worden. Da war aber der Weg noch net, oder? Kann ich mich gar net erinnern. Auf jeden Fall hammer da mal angefangt. So, und das Ding, was ich such. Also Diegos Gold, was ich vermute, ist, dass es irgendwo da rumliegt. Prall gefüllter Lederbeutel. Das dürft da gewesen sein. Ja, und da san mer dann da hingelaufen. Bei Gothic 1 und dann war da, genau da ist das Tor. Und da hammer noch keine Waffen gehabt. Kommt der? Da ist noch ein zweiter, oder? Die san doch nie allein. Da ist nichts zu holen. Gut, die ganzen Kräuter mag ich nimmer einsammeln. Und da hammer am Anfang bei Gothic 1 hammer da ja Ding erledigt. Toter Drachenjäger. Da hammer lauter Fleischschwanz nochmal erst umgebracht. Weil das die leichtesten Gegner waren. So, da ist nix. Au, ich glaub, das sollt man vielleicht lieber lassen. Aber gut, Tränke hammer ja einen ganzen Haufen dabei. Und wir werden uns noch mit weiteren Tränken eindecken. Sobald wir im Ding sind, in der Burg drinnen. Ach, da schau her, wer ist denn das da? Das will doch keiner wissen. Sag mir nicht. Sind das die Drachenjäger? Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Das war keine große Sache. Da ist ein Drachensnapper. Also die sollte man jetzt auch mal mittlerweile schaffen. Alle sind gegangen. Ein Mistvieh weniger. Hey, komm mal her. Was willst du? Das Tal ist ziemlich gefährlich und ohne die richtige Ausrüstung ist man hier schnell tot. Ich nehme an, du hast die richtige Ausrüstung. Du hast es erraten. Ich würde sie dir sogar verkaufen. Was hast du anzubieten? Hä? Ich glaub, er hat Ausrüstung. Feuerring. Ja, Ringe haben wir auch feng, also wir haben da eine ganze Schmucksammlung, was wir aber gar nicht alles brauchen. Ring der Krieger haben wir zweimal. Wir könnten einen verkaufen. Mit mir kann man so. Morgans Ring. Ring der Magie können wir auch verkaufen. Ich werde mich da nicht einmischen. Obwohl, könnte man wohl zwei verkaufen. Immer wieder das. Es kommt nur auf die Kraft an. Also, wenn ich, ist doch nichts Neues. Seine Entscheidung. Verkaufst du auch Informationen? Kommt drauf an. Kann man sowas nicht. Wenn der Preis stimmt, werde ich dir alles sagen, was ich weiß. Wie viel verlangst du? Das ist schwer zu sagen. Ich denke, 50 Goldstücke für jede Information, die ich dir gebe, sind angemessen. Gibt doch nur noch mehr. Ja, 50 Goldstücke find i net angemessen. Da hammer noch en toten Paladin. Rune, heiliges Licht. Hammer die net schon? Nichts zu holen. Genau das hab ich auch gesagt. Ach, da is Gorn. Hey. Das hätte ich dir vorher sagen können. Wie ich sehe, hast du dich den Drachenjägern angeschlossen. Ich bin Silvio ins Minental gefolgt, weil ich mich hier einfach am besten auskenne und mir die Situation hier noch mal genauer ansehen wollte. Ich sag dir was. Hier braut sich ganz schön was zusammen. Ich habe in meinem ganzen Leben noch nicht so viele Orks auf einen Haufen gesehen. Würde mich nicht wundern, wenn Garond und die Paladine in der Burg schon längst alle geflohen sind oder getötet wurden. Ich kann das nicht glauben. Was hast du jetzt vor? Ich werde erst mal den Jungs hier ins Minental folgen und mich dann später absetzen. Ich muss unbedingt herauskriegen, was die Orks vorhaben. Meinst du, mir geht es besser? Ich sehe dich dann. Brauchst du das nicht zu Pass auf dich auf. Davon lass ich lieber die Finger. So, da hammer da Hakun. Hast du was zu trinken? Ich vermute, du willst kein Wasser. Nein, verdammt. Ich brauch irgendwas mit Alkohol, damit endlich diese verdammten Kopfschmerzen weggehen. Wenn ich längere Zeit nichts zu trinken hatte, fühlt sich mein Schädel an, als würde er jeden Moment explodieren. Ja, klingt nach einem Alkoholiker. Aber wir haben natürlich was dabei. Hier hast du was. Ich hab so einiges gehört. Da lacht das Herz. So, jetzt kann ich auch wieder klar denken. Was kann ich für dich tun? Was wollt ihr hier überhaupt? Keine Ahnung, was wir hier machen oder wann es losgeht. Ist mir auch egal, solange ich genug zu trinken habe. Wisst ihr denn, wo die Drachen sind? Was kriege ich denn, wenn ich es dir sage? Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. Ich habe noch eine Flasche Wacholder. Für ein gutes Tröpfchen würde ich alle Drachen der Welt töten. Abgemacht. Gib mir die Flasche. Den hebe ich mir für schlechte Zeiten auf. Ich hab was anderes gehört. Also, wo sind jetzt die Drachen? Was Genaues kann ich dir natürlich nicht sagen, aber ich habe gehört, dass es vier Drachen sein sollen. Wir haben nachts ein rotes Leuchten über dem höchsten Berg gesehen. Ich schwöre bei meiner Mutter, wenn du einen Drachen suchst, dann wirst du ihn ganz bestimmt dort finden. Vier Drachen? Ich mein, das sind fünfe. Da kann man sich nicht drauf verlassen. Ich suche jemanden, der mir was beibringen kann. Ich könnte dir schon ein paar Sachen beibringen. Ich bin der beste Kämpfer weit und breit. Für dich mache ich sogar einen Freundschaftspreis. 300 Goldstücke. Ich hab so einiges gehört. Das ist mir zu teuer. Zu teuer? Das ist weniger, als jeder andere in meiner Situation nehmen würde. Überleg es dir. Wir überlegen ma das noch. So, dann hammer da nix mehr. Dann gehn ma mal zum nächsten. Goda. Biff is dabei. Kjorn. Hä? Ich weiß gar nicht, warum er sich so aufregt. Wo kommt ihr her? Wir kommen aus den, sind aus der Stadt. Will ja keiner hören. So, so, aus der Stadt also. Siehste, hast es kapiert. Hier, nimm erst mal einen Schluck. Das ist eine schlimme Sache. Was macht ihr hier? Wir haben von der Drachenjagd gehört. Also haben wir unsere Sachen gepackt und sind hierher gekommen. Aber um ehrlich zu sein, sind mir die Drachen scheißegal. Ich will nur ein bisschen Gold. Drachen haben doch Gold, oder? Bestimmt. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Was weißt du über die Drachen? Ich kenne nur die Geschichten, die man den Kindern erzählt. Du weißt schon, Jungfrauen, Gold, Feuer spucken und so ein Zeug. Das ist wirklich nicht mein Problem. Wo wollt ihr von hier aus hin? Keine Ahnung, wir überlegen noch. Glaubst du wirklich daran? Was ist mit den Orks? Die ganze Burg ist umstellt. Es gibt keine Lücken. Sich da durchzuschleichen ist Wahnsinn. Wenn du versuchst zu kämpfen, kannst du dich gleich begraben lassen. Niemand kommt da durch. So, so. Ich hätte das anders gemacht. Wir klauen ihm nur en Geldbeutel. Siehst du, das gibt's Erfahrungspunkte.